Liebe Zuhörerinnen und Zuhörer, hallo und herzlich willkommen zu unserer Hörprobe. Bei der Mundart als gesprochener Sprache steht natürlich das gesprochene Wort im Mittelpunkt. Mit dieser Hörprobe möchten wir Ihnen nun einen Eindruck von unserer Mundart vermitteln und dazu haben wir eine kleine Auswahl aus dem Kapitel Sprichwörter zusammengestellt. Viele dieser Sprichwörter dürften Ihnen aus dem Hochdeutschen bekannt und daher relativ leicht zu verstehen sein. Und so klingt nun unser Mengabolger Platt. Besser der Spatz in der Hand, wie die Dub auf dem Dach. Ein blindes Hingel find armole Kehre. Wann die Katz aus dem Hus isch, dann se die Mies auf dem Tisch. Hun wo bille, bisse net. Wann's de Kose wohl wert, geht's aufs Is. Der stinkt wie de Buck am Michelstar. Die Pär, wo de Hava verdiene, grene nit. Fulle Pär, schwitze gär. Jung gefreit, nie gereit. Kleine Kin, kleine Sorge. Große Kin, große Sorge. Was sich liebt, das neckt sich. Und was sich noch mehr liebt, das schlaht sich. Oh, wird's wäre die Fulle fleißig. Mäßig Gang ist aller Laster Anfang. Wie man esst, so schafft man. Wer die Supp ingebrockt hat, der muss auch auslöffle. Was de Bur nit kennt, fresst er nit. Einmal satt, gedenkt em lang. Man esst für de Hunger, wo noch kommt. Kommt Zit, kommt Rot. Schönheit litt Gewalt. Der hat den Anstand mit dem Schummlöffel gefress. Was man nicht im Kopf hat, hat man in der Bahn. Der Wille ist so gut wie's Werk. Dreimal gewonnen ist wie einmal abgebrannt. Hinneno ist man immer schlauer. Damit sind wir nun am Ende unserer Hörprobe angelangt. Und wie Ritter Bolch von Mengen verabschieden auch wir uns mit Wiedersehen und machen's gut.